Und ganz toll damit. Ihr denkt jetzt vielleicht, dass ich irgendwie strange bin oder so, aber es war eben noch da und jetzt ist es plötzlich weg. Und die Küche sah aus, als hätte er eine Bombe eingeschlagen. Oder nein, Dicker, <laughs> es war so eine Viecherweide. <laughs> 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 weißt du, hast du mir erzählt, dass du als Kind immer so Sachen gesehen hast, oder? Ich äh, so, ich kenne das. Ja. Ja. Unser Hirn ist das größte Mysterium auf Erden, glaubt Spielt mitunter übel Streiche mit uns. Ah! Ja! Film Der Nachmar, ist es ein mystisches Drama oder ein Horror? Ein mystisches Drama, glaube ich, gefällt mir ganz gut. Ein Horror ist es, glaube ich, nicht. Ich habe oft den Begriff techno-Horror gehört, aber für mich ist Horrorfilm was anderes. Im Horrorfilm geht es darum, dass der Hauptdarsteller oder Hauptdarstellerin von einem Wesen bedroht wird und am Ende sich dagegen wehren muss und dann bestenfalls irgendwie umbringt, bevor es selbst gebracht wird. Und davon handelt der Film nicht. Auch ist der, ist der Nachtmach eigentlich relativ schnell wird klar, dass man, dass keine wirkliche Gefahr von ihm ausgeht und man eigentlich diesen Moment der Angst äh, nur vielleicht am Anfang als eher ein verstörender Film, als ein Film, der einen wirklich unter Horror oder Panik versetzt. Mystisches, was was Mystisches, Erlebnis, Mystisches, äh, Drama. Vielleicht am eher, vielleicht eher, ja. Vielleicht, vielleicht trifft es eher. Ja. Und äh, wie lange hat es gedauert, diesen Film zu produzieren und zwar diesen Monster zu, Monster zu ja. schaffen? Lange. Ich habe angefangen. Ich glaube, die, die ersten, das erste Modell habe ich gebaut 2001 oder 2002. Ich habe natürlich nicht jeden Tag daran gearbeitet, da gab es lange Lücken. Und 2015 haben wir gedreht, also reden wir von 15, 14, 15 Jahren, die dazwischen lagen. In der ich viel Zeit verbracht habe, damit die Figur zu bauen, dass sie sich bewegen kann, noch echt aussieht. Und dann haben wir sehr viel Zeit gebraucht, um zu versuchen, eine Finanzierung auf die Beine zu stellen. Die dann aber nicht geklappt hat, sodass wir den Film dann vom Sonst machen mussten. Der Film lässt viele Interpretationen zu. welche finden sie spannend. <laughs> Ich finde jede spannend. Also äh, es gibt manche, die es immer wiederkehren, die äh, populärer sind als andere. Also zum Beispiel die eine, dass äh, äh, viele Frauen haben den Nachtmahl als ein Symbol für eine ungewollte Schwangerschaft äh, interpretiert, was auch durchaus Sinn macht, weil es hat was Embryonales, Fötusartiges. Und es geht los mit einer Szene, wo die über einen Biologieunterricht reden. Die Kim Gordon von Sonic Youth, die, die Englischlehrerin, spricht. Äh, spricht ein Gedicht, geht ein Gedicht durch, da geht's, fragt sie, stellt sich die Frage, geht es um Leben oder Tod. Macht also durchaus Sinn, das Thema ist Dargeburt. Dann war eine andere spannende Interpretation, dass es der Hades ist, die griechische Mythologie-Figur, die kommt aus dem Reich der Toten, zum Reich der Lebenden, eine Seele zurückholt. Was ich auch drin sehen kann, ich war auch genauso wenig war das meine, meine Absicht, so einen Film darüber zu machen, aber ich kann es sehen. Auch zum Beispiel gerade die letzte Szene, wo auf der einen Seite diese ganzen Kinder mit ihren Handys sind und das ist der Wasserlauf und auf der anderen Seite ist wie eines lebende Reich, das andere ist totenreich und die Mutter ruft dann. Kann man schon so sehen und finde ich spannend. Eine andere war, dass es, dass es die Kreatur Bulimie verkörpert, weil sie so dick ist und sie ist so dünn und sie muss spucken und es frisst die ganze Zeit. Also es gibt es alles Mögliche. Im Film gibt es viel Musik. Ist das für Sie als Regisseur eine Inspirationsquelle? Ja, das ist eine Inspirationsquelle, aber ähm, ähm, ich würde es nicht unbedingt Inspirationsquelle nennen, weil es ist nicht so, dass ich Musik höre und dann inspiriert es mich daraus, eine Geschichte zu erzählen, sondern ich habe die Geschichte. Und sucht die passende Musik dazu aus, wie ich einen passenden Schauspieler oder einen passenden Drehort raussuche. Und die Musik ist für mich so präsent wie ein Hauptdarsteller. Also, oftmals, speziell in deutschen Filmen, wird Musik ja eigentlich, die läuft so mit wie so ein Hintergrundrauschen, die soll ein bisschen in die Stimmung bringen, aber hat nicht die Präsenz. Und das ist hier anders. Also, die Musik ist auch oftmals störend und fühlt eigentlich genau das Gegenteil von dem Sinn und Zweck einer Musik, sondern ist wirklich wie ein, ja, wie ein Lärmfaktor, den man auch gerne ausschalten möchte. Ähm, was für mich so ein bisschen auch den, mich erinnert an die Situation, die man als Teenager vielleicht hat, wenn man auf eine Party geht. Also eine Szene, die ich besonders, auf die ich besonders stolz bin, ja, wo sie runtergehen in den Club. Ich weiß nicht, ob du den Film gesehen hast, da gehen sie runter, liegt so ein elektronisches Requiem drüber und alles ist so traumartig, tranceartig und eigentlich warm und einladend. Und mit einem Schlag kommt der, ändert sich die Musik und es ist von CX Kitronic ein Track, den Atari ein Remix Club von gemacht hat. Und die gleiche Szene, die gleiche Szenerie, die gleichen Menschen ähm, werden mit einer anderen Musik erzählt und es das wirkt so auf uns wie auf die Darstellerin, wo man eigentlich nur weg möchte so schnell wie möglich. Von über die Party, wo man sich jetzt selber fragt, was mache ich hier eigentlich? Wie komme ich hier hin und wie komme ich, komm ich so schnell wie möglich weg? Und dann gibt es natürlich auch die Momente, wo die Musik eher so was ähm, Hypnotisches, narkotisches hat und deshalb der Techno durch diesen durch diese einfachen, stupiden, repeti repetitiven Loops ähm, Ich glaube nicht, dass der Film mit Hip-Hop funktionieren würde. Ich glaube auch, dass der dadurch was deutsches hat, weil Techno und Elektronik ist ein, äh, ist ein, ist, hat eine authentische Wurzel in Deutschland. Gab es natürlich auch in Manchester und, und Detroit, aber ähm, ähm, Ich finde, dass der schon irgendwie auch passt, obwohl es eigentlich eher eine speziellere Clique ist, die techno hört oder industrial hört. Die breite Masse hört, glaube ich, in Deutschland genauso wie in der Ukraine hauptsächlich Hip-Hop nach wie vor. Welche Regisseure haben Sie beeinflusst? Oh, das äh, Eigentlich, äh, glaube ich, <laughs> ist das leicht zu beantworten, wenn man den Film gesehen hat. Ich, äh, beeinflussen ist immer so, sobald ich merke, das ist eine Referenz an etwas, was es schon gibt, versuche ich das zu zerstören, weil ich nicht jemand kopieren möchte. Als der Film fertig war, ist mir aber aufgefallen, wie, obwohl ich versucht habe zu verhindern, wie stark David Lynch durchgedrungen ist. Ähm, äh, den ich wahnsinnig beeindruckend finde, immer fand. Ähm, auch den neuen Twin Peaks Return ist ein Meisterwerk. Dann natürlich Kubrick, dann Gaspar Noé natürlich, ähm, ja. Louis Bonuel vielleicht auch. Aber ich bin anders als wie zum Beispiel Tarantino oder sage ich mal äh, andere Regisseure, die bewusst ihre Vorbilder haben und eine neue Interpretation von denen auf die Leinwand bringen. Ich, versuch, ich bin inspiriert von denen, habe gelernt von denen, liebe die und vergötter die Regisseure, aber ich versuche, das zu vermeiden, so ähnlich zu sein und bin es dann am Ende aber kommt es doch manchmal durch, habe ich das Gefühl. Das ist äh, der zweite Film, der zweite Film, den Sie in Kiew vorstellen. Äh, was, äh, welchen Film bringen Sie nach Kiew zum, zum nächsten Mal? Woran arbeiten Sie jetzt? Da, ich arbeite jetzt dran. Ähm also, der Film ist jetzt ganz anders als der, den ich zum ersten Mal vor zehn Jahren hergebracht habe, weil das war damals eine Auftragsproduktion, die ich gerne gemacht habe. Aber das ist meine ganz eigene Welt. Das ist mein eigenes Drehbuch, meine eigenen Erfahrungen. Das ist pur das, was mich bewegt. Und der nächste Film ist im Prinzip, der das heißt Die Königin der Frösche, an dem arbeite ich gerade dran. Und das ist eine ähnliche Geschichte wie der Nachtmal. Handelt und ist tatsächlich, ich habe die Königin der Frösche geschrieben, bevor ich den Nachtmal geschrieben habe. Und habe sehr viele Elemente von Königin der Frösche dann in dem Nachtmeer übernommen. Äh, die Königin der Frösche spielt im 18. Jahrhundert und handelt aber wieder von einem Wesen, was äh, in die Welt der Menschen kommt und ähm, äh, alles durcheinander bringt. Aber wenn es vielleicht im Nachtmeer mehr um die Geburt ging, wo das Wesen zum ersten Mal auftaucht, jetzt ist es im zweiten Königin der Frösche, den man fast so wie eine, Teil von der zweiten Teil von der Trilogie aussehen kann um das Leben und die Liebe. Und im dritten wird es dann um den Tod gehen. Vielen Dank für das. Gerne.